langer Zeit trage ich gerne Adidas, beziehungsweise ist es, glaube ich, so ein bisschen so meine Lieblingsmarke geworden. Zuerst war es Puma, weil ich liebe Katzen und ich liebe vor allem Wildkatzen. So, und da war natürlich Puma meine Marke schlechthin. Und da habe ich mir viele, viele Jahre immer Puma-Schuhe und Puma-Klamotten gekauft, wenn es das Geld hergegeben hat. Und habe auch als Jugendlicher dann irgendwie mein Taschengeld oder mein erstes verdientes Geld dann gerne in Puma-Klamotten ausgegeben. Aber irgendwann haben die Schuhe gequietscht.